Ha! Ich bin der gestiefelte Kater und von niemandem die Smusikaze. Der Alst ist ein Quacksaber und nicht bei Sinnen. Er sollte beim Haare schneiden bleiben. Letzte Runde, Senor Stiefel. Noch ein Glas Sahne, aber die hochprozentige. Ah, das hochprozentige habe ich hinten. Zur Ruhe setzen. Du siehst so gut aus, um dich zur Ruhe zu setzen. Was sagt man dazu? Der gestiefelte Kater höchstpersönlich. In Fleisch und Blut. Äh, hola. Da wäre der berühmte Hut, die Feder und natürlich die Stiefel. Ein Hoch auf deinen Schuhmacher. Ähm, danke. Ich freue mich auch, dich kennenzulernen. Hey, das ist eigentlich nicht meine Art, aber gibst du mir ein Autogramm? Ich bin dir jetzt schon sehr lange auf den Fersen. Unterschreibe genau da. Der gestiefelte Kater lacht den Tod ins Gesicht. Kopfgeldjäger. Ich hörte davon. Deine Belohnung wird dir nicht in den Schoß fallen. Das verspreche ich dir. Immer wieder glaubt einer, er sei der eine, der mich besiegt. Aber bisher ist mir nicht einer entkommen. Ja. Na schön. Bringen wir's hinter uns. Fürste mich, wenn du dich scha- Okay. Schluß mit ihm ein bisschen. Schampig. Schäbig. Du wirst der Legende nicht gerecht. Gato. Ach so. Chloß. Gack. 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 Wenn ich etwas lebe, dann den Geruch von Angst. Was ist los? Zieh dein Leben an dir vorbei. Heb ihn auf. Heb ihn auf. Gehe, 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 Gehe.